Guten Tag, ihr liebe Telegikler. Wie geht's Ihnen bei euch? Haben ihr auch schöne Ferien gehabt? Unsere Kochsendung geht als wiederst fürs 5. Jahr. Mensch, Meier, geht die Zeit so schnell rum, sie fleht wie ein Schmetterling. Wo sind wir heute? In Havenau. Und hier treffen wir einen wunderbaren Koran, wie uns selbst gut kocht, etwas, wie ihr auch gerne essen. Das weiss ich. Aber hier gehen wir einen kurzen Sprung widerst, geht's in die Müsau. Hier treffen wir einen anderen Koran. Und ich glaube, er kocht unser Säugekopf, ich weiß es nicht mehr so ganz genau. Hinter dieser schönen Kamera sind die schönen Bilder von unserem Thierry Spielberg. Hier steht unser Harry Weigen hinter dem Stabsauger und unsere Lampe. Das hier ist der Serge, wie immer. Hopp, Kamera, komm, es kann anfangen. Komm, komm, komm. Juhu! Ganz früher, wie die Welt wo ist da alles unter Wasser gewesen, ohne Hüfe Bäume drumherum. Der einzige Struckenplatz in den Jahren 1200 ist ein Dorf gewachsen wie ein Sonnenblume. Der Bremkaiser mit seinem wilden roten Bart, der Barbarus, hat grossartig regiert für die Zukunft. Heute ist Havenau die Zweikriegsstadt vom Unterländl. Oh, da bin ich richtig. Es sind so viele da nicht Zäpfen vom Boden. Bonjour, da bin ich endlich angekommen. Bonjour Mädel, wie geht's denn? Ça va? Ganz gut. Sag mal, die Fassade, die man in Amerika oder in Australien, das ist gefitzt hier, hein? Ja, da mal wie das Gebäude hat, da ist ganz viel Knall gewonnen. In Amerika, ja. Und das ist in Wawa, da oben? Ja, das ist unser Wie heißt denn der? Pfarrer. Pfarrer, ja. Und daher ist sogar noch ein Papagei. Papagei haben wir auch ja. noch. Und wo ist unser Koch, Samuel? Da hilft er an der Seite. Was macht er? Mit den kleinen Andele. Ach, ist mit den Endeln. Ja. Und wir sehen uns später dann, Mädel. Bis später. Nachher. Und jetzt, ihr liebe Leute, nämlich ist mit Reisen. 1, 2, 3. Guck da. Habt ihr gesehen? Ja, was läuft denn da? Wie bin ich denn da angezogen? Sogar mit meinem Schlipfel. Und da gehe ich jetzt zu meinem Chef. Komm mit, Kamera, komm. On est bien quand on est dans son bain. On fait des grosses pulls, on joue au sous-marin. Bonjour, le Chef. Salut André. Ein Genuss, hein, du? Das Wasser ist ein Genuss. Ein Genuss. Was macht du denn? Ja, ich will ein bisschen mit dir kochen heute, Samuel. Ah, Wollt ja. ihr das so im Wasser schwimmen? Ja, schau mal, wie das Wasser schön Das ist wunderbar, du. Wunderbar. Wunderbar. Oh, und Samuel, unser Gemälde ist unser Gast, Säner, ein ganz großer Koch, wie gerade neben wohnt. Und was machen wir da miteinander, Samuel, so? Was, wir kochen ein bisschen miteinander? Ich komme hierher, von Ja. was ich koche. Da ist Rüschli mal. Ah ja, ja. Ein kleiner Endele. Da ist der kleine Quack-Quackele. Was ist denn mit dem? Ein Quack-Quack, den kriege ich jedes Jahr Ja? von meinem Geburtstag. Vor deinem Geburtstag? Das ist eine Tradition. Jedes Jahr von meinem Geburtstag, weil ich bin gern ein Bädel. Ah, bist gerne Beutler. Und das ist dann eine Teufel, ne? Ja, weil ich bin ein Teufel. Und das ist ein Koch dann? Weil ich bin ein Koch. Ah, ja, vielleicht noch andere da noch. Das ist ein Bad, wie Das dann? ist ein Bad, Weihnachtsbad, wenn nicht das Das Wasser ja. hochgeht. Und gehst du gerne ins Wasser dann? Ich bin jeden Tag eine Stunde Im Wasser. Ah, gefällt. Séquence, Émotion. Überraschung. Ja, was läuft denn da? Es gibt Überraschung, du. Ich sieht ja nichts, hein? Du sagst, là, qui porte um. Du, sag mal, du bewegst ja etwas. Was ist denn das? Das sind ja Känguru, du. Hä? Walibi. Warum sind sie kleiner wie ein Känguru? Kleiner wie Känguru. Ja, warum hast du so viel hier in deinem Garten? Die sind von Neuseeland, aber die kommen nicht von Neuseeland. Die kommen vom Elsass. Vom Elsass sind sie hier geboren, wie sagen? Im Elsass geboren. Ja, geboren. Ja, warum hast du so viel hier im Restaurant? Da haben wir Leute kennengelernt, wie die Fischer gekannt haben. Ja, ja. Und dann sind wir vorgehen von dort. Und dann haben wir das erste Perl gekriegt. Und jedes Hast du dann gepolt? Ja, bei der Papa und Mama. Und Ja. jedes Jahr haben wir jetzt ein Perl. Das ist ein kleines Baby. Ein kleines Baby. Und da sieht man ja jetzt einer im Säckchen dort, Mama? Mama. Ja. Mama sagst du mal jetzt. Ja, ja, man sieht es an, du. Das Baby im Man Säckchen. sieht gerade hier ein Läpplerüslöje, du. Ja, der kommt Das ist jetzt ganz raus im Ja, ja. Juillet. Ist er ganz süß. Ja, ist ja ganz süß. ganz Schmisst süß, sie nicht den Sacknüsse? Nein, sie lassen nicht mehr hingehen. Ah, sie noch nicht mehr hingehen. Sie Ja. Wenn wir wieder gehen wollen miteinander. Aber- Abgebracht, um den Sängessel Komm, laufen. komm mal noch. Die Walibi gleichen wie 2 Tropfen Wasser im riesen Osterhas, fressen Brot und gale Revle.
Hopp, komm jetzt, Skibi. Wir können Kommissionen machen mit dem Täschele. Hopp, Skibi, dummel die. Und trüdel nicht. Mittelstädtel ist der größte Markt von der Gegend. Ah, da gibt's Käse. Goûter un petit morceau, monsieur? Ouais. Merci beaucoup. Super. C'était tout juste après la guerre. Da ist immer etwas los. Jede Friedamorie ist die Halle vollgestopft. Ganz Havenau deppelt darum, kommen sogar vom Grummen für den Eiskosten aufschäufeln. Und hauptsächlich Rätschen und den Nachbarus machen. Das gehört auch dazu, nicht hier am Marktplatz von Havenau. Plus du nom du bal perdu. Ce dont je me souviens. Was gehst du in den Kaffee? Das ist jetzt wieder Sonja. Ah, bonjour. Bonjour. Sind Sie Maria Labelle? Ja, ich bin Ja. Maja Salut Labelle. Sonja. Salut Wie Erik. geht's dir? Haben noch ein bisschen Honig für unseren Chef hier? Ja, Was hat er für Geschmack, der Honig? ich habe da Acacia. Ah, kann man versuchen ein Ja. bisschen? Was ist mal das dann? Lass das mal eine Syre rüber, zusammen. Ja, du bist eh nicht seriös. Das ist jetzt wahr, das ist wunderbar. Ja. Gefitzt. Geile Revel, gefitzt, ja. Hoppla. So, jetzt gehen wir so mit Gemäß und Obstspür. Tu l'as schön gemäß, Ja. ja. Schön Irotrane, ganz rot. Ja. Ja. Bonjour, wie geht's Bonjour, denn? ça va. Hast du genug Gemäß für Ja. unsere Rezept? Ja, kein Problem. Das Sigido ist da altes Gemäß. Ja, da. haben wir noch Ist altes es- Gemäß, ja. Ist es wieder modern? Das kommt wieder kommt wieder für in der Ferie, ja. Non, je ne me souviens plus du nom du bal perdu. Nicht vergessen, Je me souviens, c'est qu'on était Pfifferling einkaufen, rote Zwiebeln, Gallerreveln, schön lange, Schnittli und noch, was noch dazu? Ah, Grumbeeren, das ist wahr. Ein Säckchen Grumbeeren. Salut, Mann! Salut, merci. Jetzt gehen wir kochen miteinander. Jetzt gehen wir an. Salut. Oh, mal daher, Kamera. Hast du gesehen, wie wir da sind? Wir da kochen draußen in der Natur auf deiner Terrasse. Zusammen, wir sind in Australien hier, Chef. Ja, André, ich glaube nicht. Das ist doch ein bisschen weit für uns, Australien, gell? Ist jetzt haben. Das sind hier in Rumänien haben Das sind Havenau, ja. Und das sind die ganzen Produkte, die wir gerade eingekauft haben. Alles ist frisch da. Hm? Haben wir eine frische Kalbsleber, Ja. frische Schirole, Pfifferlinge, klar. Ja. Grumbeeren Grumbeeren. und frische Erbsen. Und was machst du jetzt für Heute Anfang? machen wir miteinander geschnitzelt Kalbsleber. Kalbsleber, ja. Mit einem guten Gratin auf hinein. Die musst du jetzt schneiden dann. Die tun wir jetzt schneiden, ein bisschen putzen, Ja. schneiden und dann tun wir so. Was mache ich dann? In dieser Zeit tust du die Grumbeeren schälen, Ah je, Erbsen wieder putzen. Grumbeeren-Schälen, d'accord, Chef. Zwiebeln zählen Ja, d'accord. und alles Ich schneiden. fange an. Na, bist du dazu, wie Ja, das das ist macht? schon nicht das gute Messer, gell? Ah, das ist das Richtige? Das soll schon wissen jetzt. Pardon, langsam. Chef. Ja, hoppla. Grumbeeren schälen mit dem Ökonom. Ja, D'accord? d'accord. Und Hoppla. dann fangen wir an. Ich fange an, ja. Hoppla. So, ich muss ja alles geschält habe. Prima. Prima, André, gut, ja. hast Brühe geschafft. Gut gesäufert. So. Aber du, das ist schön Ah, das Arbeit. ist- ne? das geht das nicht, ist Jesus. einfach so, weißt du. Das- ich mach das weg. geht nicht, das geht einfach nicht. Das ist proper so. So ist prima. Kein gell? Problem mit den Fingern dann? Nee, jetzt am Anfang schon. Und wenn du am Ende kommst, machst du Ah, die Finger, musst du musst die flach. Finger in Thema. Immer in Thema. Klare Hand. Sag mal, das ist ja bald wie Zeitung und Papier. Hein? Siehst Schön. du? Prima. Hoppla, ich Du mache wieder. hast verstanden, gell? Ja, ich hab's verstanden, Chef. Ich Gut. verstehe es. Schau mal, Kamera. Ist das nicht schön? So, jetzt kann man rein. Jetzt machen wir den Gratin. Der Assaisonnement. Wie machst du das? Jetzt nehmen wir 2 Eier. Die musst du dann nicht schlafen. Die tun wir dann nicht schlafen. Also nehmen wir nur das Gelbe. Hm? Ah, nur das Gelbe. Nur das Gelbe vom Ei. Hm? Mach du Rahm und Milch. Das soll dann entschieden? Ja, kannst du- Alles? Nicht alles. Sagst du mir, wenn ich halten soll. So. Ja, Herr Muller, machen Sie ein bisschen Muskatnuss. Muskatnuss, ja, Herr Müller. Muskatnuss, Ja, Herr Muller. Herr Kommandant. Ein bisschen Muskatnuss. Kommandant, So. Danks. So, jetzt machen wir gerade ein Muggesäckele. Oh, das möchte die Kamera sagen. Was soll das heißen, ein Ein Muggesäckele? Muggesäckele. Weißt du, wie ein Mugg ist? Ja, ein Mugg. Ein Säckele Ach so. ist ein ganz kleiner Mugg. Bissele, Ein bissele. bisschen Knubbel. Ja, das kommt Geht nie gleich weg. Ja, das- Knubbel. d'accord. Aber ein bisschen, gell? Das Das wird wieder geriert dann. Das ist wieder Ehre. Wenn wir das auffüllen. So ist tapezieren, nicht Ja, unterum. Ja, ja. gut, flach. Lüge, dass keine Grumbeeren zusammen sind, weißt Ja, du? ja, ja, ja. Kann ich mal deine Sauce versuchen, Chef? Das ist mal, ob es gut genug gewürzt ist. Prima. Fällt ein bisschen Schweizer Käse an? Im Gratin Dauphinois ist nie kein Käse drin. Ah, macht gell? man. Nie kein Da ist den Käse. Käse drin. Ah, d'accord. Gratin Dauphinois ist kein Käse. D'accord. Ob steht das da drauf Jetzt machst du dann? das so drauf. Ja. Es fehlt nichts, ne? Lass warte ein bisschen jetzt.
So, Kamera. Jetzt sind wir die Leber anbraten. Aber das Butter ein bisschen angewärmt und machen wir die Leber rein. Ist das interessant, da drinnen gekommen? An der Waage hast du die Hitze in der Mitte Ja. und kannst auf der Seite, wenn du auf die Seite machst, du kesseln langsam. Ach so, ja. Da löst die Kamera. Hast du gesehen, Chef, das geht wie geschmiert. Ha? Das machst Was du meinst du? sehr gut. Ja? Hast du gesehen, wie die schön sind? Die sind wunderbar, wunderbar. Wunderbar, ha? Und die schmecken so schmecken gut. Ha? gut, ha? Ja, ja. Das ist interessant, so Kasserole da. Ha? Hast du gesehen, Kamera nicht viel Butter rein. Jetzt kommen die Pfefferlinge. Die Schirollen rein. Schau, und die Kamera, Rollen. wie das geht. Puff, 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 puff. So, hä? Aber wir sparen nicht mit den Pfefferlingen. In der Zeit, wie das Brot, Ja. tust du die frischen Bohnen, Erbsenbohnen putzen. Hey, du schickst die. Wie geht das? Sag mal, wie machst du das? Kragst du so auf, Ah, so. machst du so auf und machst Ah, die ja. Beine raus. So. Machst den Beine. Daumen rein. Ah, so. ja. So, geht da ein Brot. Ich schick mich wieder rein. Jesus, Maria, du. Aber wir können Erbsen böse haben, mal. Ja, wir haben genug Erbsen, gell? Weißt du, ich sage auf Elsässisch. 2 Erbsen auf einem Bällbrett. Ja, das hat auch noch keine Chance, nicht? So. Le Mal André, jetzt hast du gesehen, haben wir fast kein Wasser mehr von den Champignons, So gell? leise sind sie gut. Jetzt ist es gut. Jetzt tun wir die Zwiebeln dran machen. Ja? Weißt du, wenn du Zwiebeln machst mit dem Wasser, du darfst nicht schweißen. Ah, dann schweigen, ja. Wir müssen schwitzen dann ein bisschen. Schwitzen da. Ja, klar. So, jetzt machen wir ein bisschen Weisswein dran. Ein guter Schuss, ha? Guter Schuss, ja? Es ist ein bisschen wie so zentral nuklear. Das ist ein kleiner Fässer, nein? Ein Korallon. So, langt's. So, jetzt ist schon so fast fertig, gell? Alles fertig, ja. Jetzt machst du den Lever rein. Jetzt machen wir die Leber vorgebraten, gell? Und Kamera, die will schon, dass der Lever rein macht, nämlich ist mit in die Müsau. Da will ich erst 2 Müsauerwagen vorstellen. Hopp, bis später, Chef. Salut Mach's gut. André, bis nachher. À tout à l'heure. Here comes the sun. I say it's alright. Darling, it's been a long, lonely winter. Hombre! Darling, it feels like Ah, bist du da, Kamera? Du bin jetzt endlich angekommen in der Müsau und finde die Stippel nicht nur um den Buggy. Ja, wo ist denn das? Komm, wir suchen es miteinander. Bist geradeaus, du droit. I say it's alright. Bonjour, là, monsieur, bonjour. Du, ich glaube, ich bin da angekommen. Samuel, bin ich da richtig am Müsauer Stippeln? Du bist Das bin ich richtig. Da sind noch ganz viele Steckel da hinten. Hast du das gesehen? Weißt du, man sagt auf Nein. Französisch, gell? Pour vivre heureux, vivons cachés. Ah, so. Und wenn wir schon d'accord ist, da die CX-Palace. Das ist so da vom Chef, weißt du, so ein bisschen brigieren. Aber wegen dem putzt es so schön. Aber weißt du was, du erwartest ein bisschen, Ja, musst hopp, du bis aber dumm, später. gell? Mach's gut, er ist nicht erwartet, du. Ja, ja, tout à l'heure. Bonjour, bonjour, Alain. Da bin ich endlich angekommen, Kamerad. Samuel, Chef. Du sagst, sie das ankommst, das sieht es auch Du, nicht. Samuel, die wohnen schon hinter dem Mond, da, Ja, Chef. du sagst, ist so, du, fürs Finden haben wir schon vor... Wir streiten mit dem Und Velo. du kommst jetzt erst an, Ja. du 3 Stunden. Was ist das dann, du? Das ist eine schöne Zunge für dich. Spezial. Hast du Dora gesagt? Der hat Schlappola auch. du, Schlappola, Samuel. ja. Machen wir das, gehst ins Das Wasser. Wasser, ja, hoppla, komm, es fängt an. Die 3 Jetzt kocht Stunden. Wasser. 3 Stunden. 3 Stunden Minimum, ja. Kamera, le mal. Ja. Samuel, was ist denn unser Rezept, wie wir machen miteinander? Kolbskopf à l'ancienne, aber ich mache das separat. On va voir après. Ein bisschen paniert, la langue à part und so weiter. Was sollen wir jetzt machen? Jetzt müssen wir aber auf Gas gehen. Ein bisschen, Gas, da. ein bisschen Gas, ja. Gas, ich komme vom Das ist Overland, dann hoffentlich verstehst Ah, du. du bist vom 6-8, du? Ja, Ah, ja. d'accord. Ah, Hoppla, machst du das ich weg? bin vom 6-7, kein Aber Problem. groß, ja. Ja, Voilà. hopp. Galerie. Alles liegen. Komm, Kamera, Louis. Das da dann. Samuel, Chef, in unserer Kamera ganz genau, da habe ich mir ein Mikro. Schönes Ah, Mikro. schön. Ein Mikro, Samuel, im Mikro ganz genau. Was machen wir jetzt? Jetzt machen wir die Sauce Ravigotte à l'ancienne, wie ich sie mache. Gut kommentiert, ist halber geschafft. Ja, was das meinst sagt man auch. Ja. Ist recht. Machst du jetzt da hier im Wasser da? Ja, da hinmachen? Ja, du Gerade so hinmachen? Gerade hinmachen. Öfter machen wir. Jetzt machen wir Persil. Der Peterle. Peterle, ja. Was müssen wir mit dem machen? Ich hab nur mal ein bisschen gekauft, hoffentlich. Ah, das lang. Langt. Gerade Zopf ein bisschen? Nein. Zupfen und danach, hoppla. Ah ja.
Er macht uns dann gelernt, das Verhäkeln. Ah, ich das so machen. Du kannst auch ein bisschen etwas schaffen, Chef. Ja, ich hab gemeint, du bist komisch und machst alles, ne? Ich hab schon Warum? viel gemacht, hä? Ja. Und mit Peter Ja, Böhl. es langt. Kannst du sagen, ganz genau, Chef in unserer Kamera, was ist eine Sauce Gribisch? So, es gibt ist traditionell die Sauce mit dem Kalbskopf. Hein? Ja. Gibt's auf Italien, überall. Überall, hein? ja. Überall. Mach- Ich mache jetzt gerade Kapper drin. Warum? Parce que alle Klienten das nicht gern, Nicht so ich gern. auch nicht. Ah, Und ja. was ich nicht gern habe, koche Ja. ich nicht. Hein? Und das kann man auch machen mit dem Säukopf? Ja, die du bist Gribisch? noch ein Säukopf, die gerade best. Nein, mit dem Kalbskopf, richtig mit dem D'accord, Kalbskopf, das ist d'accord. traditionell. Machst du das? Das hat noch der Bobbe gelehrt. Du, das ist gut. So. Schön saftig. Deine Sauce fast gemacht, hä? Da. Fast. Gribisch. Voilà. Jetzt hast du es, voilà. Sauce gribiche. Ohne Koffer. Hein? Was machen wir jetzt? Jetzt devant Russe machen. 3 Stunden hat sie gekocht. Willst du jetzt sagen, mein Mikro? Kannst du Ja, das Mikro sagen? der devant 3 Stunden gekocht und Ja. jetzt wird sie noch geschnitten. Mit der Haupt, das machen wir. Ah, Das ist machen da wir. hinten. Holen wir es Hoppla. mal raus. Was Hoppla. wird jetzt gemacht? Da machen wir das in den Frigidaire, wie du gesagt hast. Frigidaire, ja. Das ist gerade da unten. So, jetzt panieren wir alles. Jetzt hein? haben wir alles paniert, ja. Ja. So. Kommt sie raus. Schön, Ist sie? schön. Ah, das sind schöne Cubes. So, Schöne hä? Kübe, ja. Ja, ja. Schnitt schöne Kübe, so. So, jetzt wird's im Öl frittiert. Ja. Die frittet man so nicht. Ja, wie Carte frites. Komm, André, komm. Ja, mit ich komm, mir, ich komm. Auf dem Parking, komm. Da geben wir ansehen. Voilà. ja. Oh, wow, wow, was ist mit den ganzen Autos los? Das sind ja all die Scherben. Du bist mir der größte Scherber von allen. Das sind alle Citroën, mit von meine Freunde sind alle Salut, gekommen. zusammen. Wir haben eine Association, les Chevaux d'Alsace-Lorraine. Ah, ja, das Du ist- hast ein GS Breck, Das ist ein Amicis. ein Amicis. So Wackelkütsch. Ja, du bist wirklich schon. Das ist mein CX, Oh, fertig. Le ein Palast. DS, ein 2 Chevaux und jetzt nehme ich die mit für den Picknick D'accord. machen, Darf hein? ich hinten Ja, hinsetzen? wie der Präsident. Merci Christian. vielmals, Chef. Ja, wo gehen wir an miteinander? Jetzt machen wir ein Picknick. Oh, Revisité. fertig, du. Die 40 Mitglieder von dem Autoverein, wie Elsass und Lothringen heißt, sind auf dem alten Stroh, kolitschle gemütlich mit einer uralten Kassrolle mit 4 Rädle und Auspuff auf deine kleinen Sträßle herum. Da sind wir angekommen, Ja, wir Chef. sind angekommen. Warte, ich mache den Ruf, Monsieur le Ah, Président. Kommen merci Sie raus. beaucoup. Kommen wir raus. So. Sammeln gerade unsere Kamera. Was Wir machen holen wir noch ein da? bisschen Gemüse jetzt. Gemäß. Geht's da Pour, uns? pour peaufiner la recette. La hein? Recette, top, komm. Komm mit dem Schalkarisch. So, wir holen ein paar Sparischler jetzt noch. Ja, Für ja die will noch Recette. bitte da. lehren da, oder wie? Wie oder geht's? Ja, Salut, bis dann. Mann. Wie Bonjour. geht's? Salut, müssen wir auf der anderen Seite gehen? Ja, wir müssen Hoppla, auf die andere Seite ja, gehen. hopp. Müssen wir Chef auf Ja, der anderen komm. Seite? Hopp. Bisschen Sparischler Haben wir holen. noch ein paar? Ja, wir haben noch ein paar. hein? Wie geht's Hoppla. mit dem Hewiese? Zeig Ich mal. jetzt sagen. Ist das ein Hewiese? Ja, Sparglis. Ein Sparglis, da kommt. Sag mal, wie geht es? Da ein bisschen Grätzle mit Krätzle, zwei ja. Fingern, dann geht man dann runter da. Ja. Und dann hört man sie so, dann kommt sie raus. Da. Ah, ja. Aber was ein kurz ist, geht es immer durch. Geht's? Lange Sie sind. müssen gerade sind. Lange, Lang? dicke Sparglis. Sparischler. Das kennen wir, das ist interessant, was Ja. er sagt. Das So. natürlich Mach's mal auch, Chef. Mit zwei Fingern also. hein? So, bla, die 2 Finger schön rein. Ja, und jetzt runter. Mach es alle echt Sinn, hä? Voilà. So, jetzt hol ich die Sparischel mit dieser Spachtel. Da geht's gekretzelt, Ja, 2 Finger. Ha? runter und rumgedreht. Bravo, bravo, Da bravo. hab ich's nicht kaputt gemacht. Ja, das es gesehen? geht einigermaßen. Geht's? Na gut, das ist ein kleiner Name dran, die müssen wir annehmen. Ah, das da. muss man annehmen. Ah, das ist der Benefiz. Hein? Klein runtergestopft. Ja, Bravo, ist der André, Benefiz, bravo, ja. hoppla. Ah, die ist einfach krumm. das,
Aber schön krumm ist auch schön, gell? Ja, schöne große Kamera benutzen. Nehmen wir haben wir genug. Ja, ich hoffe, Der dich Kocher. hast du. Also machen es gut und seid brav. Merci, schönen Tag noch. Und glücklich. Merci, Bringen Ebse raus. Komm. Merci, hoppla. So, André. Hoppla, komm, Gehen wir, wir gehen hoppla. wieder. Das soll, Der Auto. das soll laufen. Das hä? lang, das lang. Hoppla. Ja. Wenn sie zusammenkommen, die Sonderfahrer, von was reden sie roten Mal? Ja, von ihren Migelen, Schatzele, denn wo die verknallten Sammler ihr ganzes Sondergeld in die Wege stecken, also manchmal nichts mehr auf der Sohle haben. Wie die Mama von unserem Koch schwanger ist, wird Christoph Pollinari Kütsch geboren. Sag mal, Chef, ich habe eine kleine Frage in die Norle. Ja. Warum tust du die Autos sammeln? Ja, Citroën habe ich immer gern gehabt, Familiensache sowieso. Und ich bin noch fast im Auto geboren. Ja, das ist nicht wahr. Ja, mein Vater hat ein R8 Gordini gehabt. Ja. Und meine Mutter hat immer gesagt, ich bin fast im Auto geboren. So hat er gefahren bis auf dem Spital. Ja. Willst du einfach nicht fahren wie ein Hänger? Wie ein Hund, ja. Und sag mal, wo nimmst du hin? Wo gehen wir denn da miteinander? Jetzt sind wir im Dienstheim zu Brüsch. Ja. Danach gehen wir auf Heiligenstein Ja. und machen ein Picknick, wie mein Freund, wie Marc. Ja, okay. Und Prima. machen wir das Asser dort und alles. Ja. Die Weiher und schöne Fretzle wären ganz gewaschen mit dem Wäschlumpen, abgetrickelt mit dem Fell. Dürfen nur auf die Straße, wenn die Sonne scheint. Wenn es regnet oder scheint, sind sie eingesperrt in einem goldischen Schmuckkästchen. Die alten Citroën sieht man selten. In der ganzen Welt sind sie gesammelt, in Japan, Amerika und bei uns im Elsass auch. Die alten Dämle sind immer noch alert und wenn sie lang rumbrüsen, fängt das Unterleib an zu käscheln. Und sag mal, sein Auto, jetzt heisst es, elle a chauffé. grand-mère, elle a chauffé, hein, donc. Tu veux dire que c'est une vieille grand-mère? C'est une vieille grand-mère de 40 ans, De 40 ans, ouais. mais elle m'a pas lâché. Maintenant, il faut la laisser refroidir. On la laisse un peu refroidir. Ouais, un petit Bah, peu pendant que nous on fait la table, on va Voilà, jetzt jetzt Tisch. machen wir Tisch. Hoppla, komm, wir machen das peu. Hoppla. Der Marco gibt sich viel mehr für den Tisch zu zehren. Der wilste Präsident von dem Autoverein montiert seinen Ferienhiesel auf. Ich mach gross meine Augen auf, kann mich gut erinnern am Hanover Weiher. Haben wir glückliche Ferien verbracht mit den Eltern und Brüdern. Und wenn manchmal der Wind geblasen oder meine Papa geschnarcht hat, hat alles gewackelt und gelodelt in dem Pappendeckel-Hiesel. Jetzt gehen wir essen miteinander. Ja, ich hab Hunger. Hast du Hunger? Hast du Hunger? Ja, Ist ja, auch ja. cool da? Komm. So, jetzt wird der Teller gezehrt. Links gibt's Klavisäukopf und rechts Laver. Da kommt der Schliche, unser Chef von Havana, mit seinem blöden Gatterle. Und da sitzen sie ganz bequem, hören Musik wie die Hippie in Woodstock. Hoppla, dürfen wir alle sitzen, Männer? Jetzt. Jetzt geht's los. Oh, jetzt gehen wir noch nicht. auf. Gehen wir nicht mit dem Bänkele. Hoppla. Hoppla. Ein Goethe, wie man sagt in unserer Sendung. Wenn wir im Restaurant stoßen miteinander. Es gilt, Santé. Aber immer mit Maß. So, jetzt dürfen wir essen, hein? Ça fait du bien. Was meinst André, ich ravigote tout drauf morgen. Hein? Ja, das habe ich da. Machst du auch, schau, regarde, on fait pique-nique chic, alors on Ja, fait. ja, Hein? gerade ein bisschen so drauf. Voilà. Sparrischle auch. Voilà. Hoppla, gut, Erik, Ja, hein? merci, grüße Wolfgang. Schmeckt's? Prima. Wir haben einen guten Schaff miteinander. Gut. Und dann schaust du mir besser. Wunderbar. Wunderbar gewesen. Proviamo la sporisch, va. So, weißt du, was wir machen? Und sag mal, wie schmeckt dir, Marco? Ja, prima. Hä? Das ist prima. Und der schöne Tisch, wie du geziert hast, da. Ja, das ist schon alles besser da in der Natur noch. Ja. Ja. Du hast viel Talent hein, für das zu machen. Ich probiere es. So, Kamera, sind wir mal im Erik seine Kolbs. Der war versuchen. Tiens, Marco,
Échange d'assiette. Merci. Voilà. Die versüchst meins, ich versüchst deins. Kann man die sparische Friseur? Oh, der wunderbar Sport. Oh. Gut, das ist mal besser, was wir gemacht Ja, haben. fast, Hä? ja. Samuel? Das ist da dein Fehler. Die Fouad sind gut. Ja, die Leber ist gut. Samuel, der kocht mal besser wie du. Ja, Sag, was meinst das ist normal, du bist mit mir gesehen, am Morgen, aber seht es gleich. Ist dir geschmeckt, Bö, was wir gemacht haben? Parfait, kannst wieder kommen. So, mein Teller ist jetzt leer, ich liebe Böwe. Jetzt geht's weiter nach Straßburg. Seid brav, vielmals Ja. merci für deine Geduld, Bö. Ja, ja. Wir sehen uns ganz schnell wieder für eine andere Kochsendung. Bis dahin, seid brav und Rahmen sees. Salut miteinander, der Levi. Hoppla! Salut André. Cocktail time. Bravo. Das ist für unsere Bêtisier, gell? Ça va en parler. Tu écoutes. Tu vas pas en parler, faut que tu la laisses. Voilà.